Damen und Herren, ich begrüße dich ganz herzlich zum Evensong. Während Liederblatt steht, nun danket alle bringen wir sagen aber, nun danket alle Gott. Das ist als Information, dass Sie keinen Druck finden.
für den Augen am Herz. Herr Gott, mach als Mund, als Hand und als Herz. Am guten Kopf, auf den Jungen, auf den Heiligen Geist. Amen. Amen.
Amen. Sende dein Licht und sende deine Wahrheit, damit sie mich leiten. Sie sollen mich führen zu deinem heiligen Werk und zu deiner Ruhe. So will ich zum Altar Gottes treten, zum Gott meiner Freude. Jauchzend will ich dich auf der Harfe führen, Gott, mein Gott.
Amen.
schreibt, ich sah einen neuen Himmel und eine neue Erde. Der erste Himmel und die erste Erde sind verschwunden. Das Meer ist nicht mehr da. Eine laute Stimme rief vom Thron. Hier ist die Gottesstadt. Gott lebt hier mitten in seinem Volk. Die Menschen gehören Gott. Und Gott ist für die Menschen da. Gott wird die Tränen aus ihren Augen wischen. Es wird keinen Tod mehr geben. Keine Klage, keine Traurigkeit. Die alte Welt ist vergangen. Seht, ich mache alles neu. Wie soll er sein, der neue Himmel? Wie soll sie sein, die neue Erde? Dann antworte ich, inklusiv soll er sein, der neue Himmel, und inklusiv soll sie sein, die neue Erde. Inklusion bedeutet, alle haben einen Platz, alle können gleichberechtigt mitmachen. Keiner muss betteln. Bitte gebt uns Geld, Unterstützung, Hilfe, Gebärdensprachendolmetscher. Es ist selbstverständlich, dass wir das alles mitmachen können. Inklusion, es ist keine Sozialleistung. Inklusion, das ist ein Recht, ein Menschenrecht. Inklusion, das ist auch ein Recht im Reich Gottes, in der Kirche. Gott hat uns alle unterschiedlich gemacht. Die einen sprechen mit den Händen, die anderen sprechen mit den Stimmen. Gott hat uns so gemacht. Das müssen wir akzeptieren, auch die Menschen in der Kirche. Verschiedenheit ist nicht zuerst ein Problem. Wir Gehörlose sind nicht ein Leben. Wir haben eine Begabung, die auch für Hörende gut ist. Deshalb sind ja einige Menschen heute Abend hier. Ihr wollt sehen, wie wir in Gebärdensprache beten und singen. Und noch besser ist es, wenn das inklusiv geht. Mit den Händen und mit dem Mund. Vor allem aber mit dem Herz der Seele. Inklusion ist ein Recht. Inklusion verändert. Alle. Nicht nur die Gehörlosen, auch die Hörenden. Alle. Es ist eine Reformation. Reform heißt Erneuerung. Gottes Geist macht alles neu. Maria singt es in ihrem Lied Magnificat. Gott macht alles neu. Mächtige stürzt er vom Thron. Schwache hebt er hoch. So wie der neue Himmel und die neue Erde, so werden sie sein. Maria zeigt den Weg und geht mit. Heraus aus der Diskriminierung von Menschen mit Behinderung, hinein in die Inklusion für alle.
der den Himmel und die Erde neu macht. Wir beten für unsere Familien und Freunde und für unsere Gemeinschaften, heute besonders für die Gehörlosen, Schwerhörige, CI-Träger, für die Vereine Darmflux, Lucky und Frau GSL, für die Sozial- und Dolmetscherdienste bei der Solidarität mit Hörgeschädigten in Luxemburg. Herr, erbarme dich. Wir beten für die Menschen, die keine Arbeit gefunden haben und obdachlos sind. Für jene, die den Boden unter den Füßen verlieren und nicht mehr wissen, wie das Leben weitergehen soll. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Gott, manche Bitten können wir nicht laut sagen oder gebärden. Sie sind ganz tief in unserem Herzen. Du
Grund, so wird ein Schatz sie füllen. Legt ihn einander in die Hand, wie Brot, wenn wir es teilen. Als Gebet schließen wir auf vom Gebet von Jesus. Wir tun das gelehrt, dass wir zu unserem Papa im Himmel beten sollen und auch beten können. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen.
für den Gesang und die Texte, mit Herzen, Mund und Händen. So stellst du dir deine Welt vor, mit verschiedenen Begabungen, aber miteinander unterwegs. Begleite uns mit deinem Segen in diesem Abend und in dieser Nacht. Bleibe bei uns an allen Tagen und in allen Nächten unseres Lebens. Einmal kommt dein Morgen, der Tag, an dem es nicht mehr abend wird. Dann lass uns wach sein und deinem Sohn entgegengehen. Segne uns Gott. Segne uns Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen. Amen.
laden ganz zum Schluss nach Merci zu tun. Merci mir schon für dass er mit dem Dreifahrt und die Sünde inklusive die Freiheit. Merci, damit Ries und ihre Schaft gemacht Postdoc vermisst, dass sie es unterstützt, dass es inklusive menschlich war. Merci dem ganzen Team AFAT, der 3-4 berichtet, ganz besonders auch